Nein, Digga, komm her. Du packst das, Alter. Du packst das. Nein, ich schaff das nicht. Ich kann das. Natürlich schaffst du das. Das regt mich auf. Gleich schrei ich, wenn ich hier komme. Aber bis jetzt auch jetzt gerade Runde 2. So, wo ist der Punkt? Wo ist der Punkt? Fahr zum Punkt und ich schub's dich rein. Los, Nö, geh zum ich Punkt, fahr- ich hab keine Lust mehr auf die Map. Okay. Yes. Ja, aber hallo. Ja, hast noch ein paar Sekunden zum Weiterfahren. Danke. Och nee, ne? Nein, es läuft nicht ab. Oh. Mach doch jetzt schneller. Kann ich mal kurz zerstören, hallo? Ja, wir sind nur noch drei. Der So, andere wir sind wieder auf einem Zuschauer. Tut mir leid, vorher ist mein Stream abgehackt. Ist irgendein Fehler passiert, ich weiß nicht. Sollen wir jetzt eine Map von mir spielen? Hallo? Weh, Domi. Ja. Tommy, Finitani. Komm, ich hab's geschafft. Nicht. Router ist abgestürzt. Können wir jetzt eine Map von mir spielen? Hallo? Ja, jetzt chill mal dein Leben. Ich bin noch nicht fertig. Hallo? Alter, das ist eine Spielerliste. Eben. Ey, als ob du immer noch nicht fertig bist. Kannst du mal schneller machen. Ach, kannst du mal dein Maul halten? Nee? Ich Alter. war weit, weit, weit vor euch schon fertig. Ich bin traurig. Was wir jetzt nochmal? Alter, wie viel verfickte Runden? Ja, ich habe noch lange gewartet und bin ins Ziel, aber irgendwie ist der Router eben nicht weiter. Ja, weil ich rausgeflogen bin, deswegen. Jo. Aber bis die fertig sind, kannst du ja wieder beitreten. Ich schau schon zu. Verfickte Scheiße. Ui! Viel, viel zu schnell. Du kannst auch verkehrt rum den Wegpunkt holen, weißt du schon, gell? Als ob. Als ob. Das geht wirklich. Ja. Ja. Ich guck jetzt. Mach du mal weiter den Wallride. Der einzige Wallride im Rennen. Ah, fuck. Der glaubt es mir auch noch. Das geht, ich guck jetzt. Sehe ich gar nicht an. Außerdem, ich mach den Du Wallride fahrst nicht auch weiter, wenn ich falsch. den treffe. Du fahrst falsch. Du fahrst Ich fahr voll nicht den falsch, Umweg. weil ich eine Markierung. Ich hab Voll den Umweg. Siehst du das, was der für einen Umweg fährt? Das ist voll der schöne Weg. Kann man die Landschaft so ein bisschen beobachten. Eier lecken kann man da auch gut. Landschaftsgestaltung. Hallo? Okay. Das geht wirklich. Oh. Es geht wirklich. Oh mein Gott, ich gewinne jetzt vor dir. Ich fahr jetzt so schnell, wie ich noch nie schnell gefahren bin. Ich hab keinen Bock, den Sprung. Ah, das muss ich jetzt nur einmal machen. Oder zwei. Zwei. Zweimal. Mach Ja, schön weiter bitte. den Wallride, ne? Jo. Du machst fair und ich mach Schimmel. Jo. So, hier geht's lang. Irgendwie sind die Zuschauer alle so Schummler. Wie der von gestern. Ja, ist so, Alter. Ist so. Immer die Zuschauer. Aber weißt du, dann wirst du selber dafür angefickt, wenn du schummelst. Warum? Da steht drei Runden ein, was ist das denn? Ja, Homo, Lutscher, Pisser, Wichser und so, you know? Solche Leute eben. Slim J hat wenigstens den ehrlich gemacht. Natürlich. Ja, als Wallride King muss ich das hinkriegen, ne? Ja, der zweite Wallride King, der erste bin ich ja. Nee. Scheiße. Doch, ich habe ihn jetzt dreimal hintereinander First Try geschafft. Nee. Du hast ihn nicht mit diesem Auto geschafft. Ja, spiel du mal mit dem Auto. Das ist euer Problem, ihr nehmt das Auto her. Das ist so unmöglich fast. Ja, okay, gut. Ich hatte eh keinen Bock mehr. Okay. Jo. Deswegen, ich hab's dir angehört, da dachte ich mir so, Green Jay, bist mal ein netter Typ, ne? Machst dem Mann Gefallen, ne? Beendest hier das Rennen, dass der es nicht mehr muss. 17 Minuten, die ich nie wieder Ja, so nett bin ich. Ja, das ist so, aber jetzt nicht rumheulen wegen dem. Das geht's auf zur nächsten Map. Geht gleich die nächste los. Die andere Map habe ich rausgenommen, gell? Da, wo wir nicht weitergekommen sind. Ja, alles klar. Davor war. Aber was ist das wieder die gleiche Liste? Nee, meine GTA-Liste. Ja, eben. Ist es wieder die gleiche wie gestern? Nee, das war gestern, das war nicht meine. Also Daumen hoch, Ach so, Daumen runter. ach so. Daumen hoch, das war gut. Haben die dann doch gewonnen? Hat deine Mutter genervt. Na klar, hast du gewonnen, als du als erstes reingefahren bist, sozusagen als erstes. Aber ich bin nicht Letzter. Nee, Letzter bist nicht, aber du bist das Letzte. Oh, Dog Life, Alter, Dog Life. Wenigstens schrei ich nicht immer Hitze rein. Ein bisschen einfach, weil ich kann und du nicht, gell? Oh. Oh. Das ist gar nicht gemein. Er kann's halt und du nicht. Oh. Aber stimmt, gerade kann ich's auch nicht. Oh. Oh. Was ist das für eine Map? Ist jetzt gut, mein Hals tut weh. Okay, irgendwas genommen. Ah ja, jetzt weiß ich, was das ist. Ja. Tschüss Leute, hab euch gar nicht lieb. Hallo! Nicht tun! Hi. Beide auf einmal. Easy. Komm, Green. Oh, was? Die schnappen wir uns. Ja, Mann. Töten diese Huren. Oh. Hui. Hey, was war das? Das wird richtig gut. Oh nein! So Sprung! Ich bin Erster, warum? Wodurch? Ja. Heilwegen Arschloch! Hui! Nein! Ja! Das ist Karma. Das ist mein Karma. Ne? I believe I can do this. Ah, I did it wrong. Hallo, hallo lieber Smoker, wie geht es dir? Du Wichser, geh weg. Ich sehe jetzt schon, wie ich sterbe. Meine Tür geht einfach auf. Ach, come on! Boah. Warum? Wo fahr ich überhaupt hin? What the fuck? Aber was? Ja, ich bin trotzdem ernst, auch wenn ich einfach falsch gefahren bin. Oh, elendes Fotzengesicht, Mann. Oh mein Gott, ich hab den Sprung nicht geschafft. Wie kann man diesen Sprung nicht schaffen? Der Sprung nach vorne. Ups. Perfekt durch. Oh mein Gott. Hui. Ich mag fehlen. Ich will nicht. Ja, gut. Ich bin ja nicht mehr letzter. Wieder weit auf einmal, easy. Ich versuch's gar nicht mehr. Ninja! Ninja! Was, Runde 3 von 4? Hör mal auf, immer so viele Runden einstellen, du Schwanzlutscher! Leute, ich hab einen Wrack erwischt. Chill doch mal. So, fuck you. Scheiße. Ups, falsch rum. Oh mein Gott. Hallo? Hey, was soll das? Was denn? Und das mit dem Stupsen und so. Das war eine unsichtbare Mauer gewesen, da war eine unsichtbare Mauer. Und deswegen hat Dominik Alter! Weil er eine unsichtbare Mauer. Ich bin zu schnell gewesen. Ja, okay, Domi hat gewonnen. Erstens, weil ich ganz Zeit getötet wurde. Aber, komm on, du Schwanzlutscher! Das sind überall unsichtbare Wände bei mir. Du Hund! Ich hasse dich. Ist okay, du bist ein Hodenloser, da darf man das. Du Wichser, hör doch mal auf. Du wärst noch Platz gekommen. Nee, das ist auch Rakete, was ich gemacht habe. Echt? Aber du bist doch gerade erst Ziel. Ich habe ja da voll losgeschossen nach hinten. Du kannst ja auch nach hinten schießen, die Raketen. Ich bin mir trotzdem sicher, dass da noch einer ist irgendwie. Loser. Ja, nach hinten schiessen ist nicht so mein Ding. So. Ganz ernsthaft. So. Ich hab keine Lust zu warten. Domi, das ist deine Schuld. Ey, du hättest warten müssen. Als ob ihr in welcher Runde seid ihr? Wir waren in der dritten. Hä? Jetzt sind wir in der vierten. Ja, wenn du Zweiter bist und die sind vor dir, wie kann es gehen? Ja, okay. Ja, aber trotzdem. Ah, so, wahrscheinlich bei mir. Fuck you! Domi, ich hasse dich. Wie kannst du Ich werd immer dich weiter. gewinnen? Ich werde dich weiter verficken. Tu das, fick den Schwanzlutscher. Weil er nicht warten kann. Oh, ich habe auch noch eine bessere Runde wie du. Auch wenn es ganz Zeit vor mir warst. Hat er nicht besser. Ich wurde auch ganz Zeit getötet. Aber in jeder Runde wurde ich einmal getötet. Jeder wie es Ach, da beklagt sich die Mutti wieder. Hat der eine Fresse? Voll der Schwuchtelnamen. Ja, ist ja nicht mein Name. Ich habe den ja nicht erstellt, also. Aber jetzt mal eine ernsthafte Frage. Wieso lässt denn du dir deinen Namen von deiner Mutti Das ist nicht mein erstellen? Account. Okay, dann erzähle ich eben die Geschichte. Ich habe noch einen anderen Account und eigentlich wollte ich, dass er ab 18 ist. Meine Mutter so, ja, ich mach den erstmal ab 12. Und deswegen kann ich da kein GTA einsetzen. Einfach so ein Fuck you mitten in die Fresse. Jeder wie es verdient. Das Rennen wird euch abfacken. Wir sind 3 Runden. Nee, 2 sind's. Oh. Oder? Oder 3? Weiß ich nicht mehr. Den Porno. Easy, wow. Easy going, ja. Aha, Ich hasse oh, easy. Container. Domi macht zuerst. Komm, zeig dir. Ich bin Ehrenmann. Nein, ich spring hinten raus. Was bin ich denn für ein Idiot? Ich mach den Wallride legit jetzt. Legit, first try. Second try. Double try. Oh mein Gott. Okay, er fuckt mich jetzt schon ab. Jo, same. Weil ich mein direkt vorne raus bin. Ich muss ja mega langsam sein. Ja, weißt du, first try bin ich dort runtergekommen und fahre einfach rückwärts wieder runter. Wo muss man überhaupt hin? Ich weiß gar nicht. Nein, Arsch, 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 Arsch. Hui. Warte. Oh, Digga. Ich hab's nicht. Scheiße. Okay. Hä? Wo ist denn der Punkt? Hallo. Ah, da ist er. Hallo. Nö, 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 nö. Ah, was? Ja, Wo muss man nein. hin? Was ist denn jetzt? Da. Mann, ich Abkürzung jetzt in Rauda. Was läuft? Aber Wo ist der Punkt? Ne? Yeah. Oh, ich hab den Punkt. Ja, Mann. War so knapp. Nice, bre. So, und da unten haben wir wieder einen Punkt und dort vorne nochmal einen. Es läuft ja wie geschmiert, oder? Hui, jetzt hat's mich am Rücken gekratzt, so. Dann habe ich mich erstmal müssen kratzen und jetzt kann ich aber gemütlich weiterspielen. Ah, einhändig gefahren, Mann. Bam. Ui, du Hurensohn! Alter, Sohn einer räudigen Hündin, ich schwör, Mann. Scheiße. Warum bremst du auch vor mir? Ja, weil Kurve links! Hast du noch nie gehört, der bremst verliert. Hure, Alter. Du hast das Ziel. Warum? Verdammt, Fail. Aber man muss richtig anstrengen. Ja. Ups. Easy. Das kann ich eigentlich. Geil. Hast du es geschafft? Sieg. Ja, Mann. Ja, easy, ich auch. Easy. Ja, der nächste, Alter, der nächste Wichser, wo nicht. Das ist der gleiche Hurensohn. Ja, Digga, jetzt ich aber. Alter, du kannst nicht jedes Mal direkt reinspringen. Weißt du, wie man da warten soll? Junge, wenn du verkackst. Auf der Straße unten, bis alle anderen auch da sind. Ja? Was? Nächste Runde. Wie konnte ich ahnen, dass du reinfliegst? Der Erste kann ja reinfliegen. Ja klar, aber er hätte auch verkacken können, aber ist okay. Und dann wäre ich Erster gewesen, dann hättet ihr warten müssen, versteht ihr? Ja, dann hätte ich warten müssen. Genau. Aber du bist ja derjenige, der wo nie wartet. Hm? Ja, okay. Ja, einmal. Ich sag nichts zu der. Ich enthalte mich. Die Mutti wieder. Green Jay, bist du eine Pflanze oder was? Gib das mal in Google ein. Warum? Kommt da eine Pflanze oder was? Nein. Ein kleiner süßer Vogel. Ein Green Jay ist ein Vogel. Allerdings wusste ich das nicht, als ich den Namen gemacht habe. Green ist wegen Gras und ein Jay ist ein Joint und 420 musste ich ja nicht erklären, oder? Doch, musst du. Nope. Ach jetzt, Party. Fuck you. Das ist total easy. Ich hasse Party. Lass es. Lass mich. Will ich nicht. Das ist ja voll easy. Ja, okay. Ja und dann? Ja, wo jetzt hin? Aber. Wieder runter? Jo. Hey Leute, hier liegen Trucks von Autos, ne? Von unserem Auto. Wie dumm ist das? Okay, jetzt fahr ich zum ersten Mal nicht ran, okay? Ah, ich hab. Okay. Also, wenn du Erster bist, ist schon okay, dann kannst ja, du klar, gleich. Denkst du, ich habe keine Ahnung von GTA oder was? Erstens mal, nenn mich nicht Junge. Zweitens mal, weiß doch nicht! Wie soll ich dich denn sonst nennen? Alter! Vogel? Geht das? Kommt der Bub mir da mit Junge. So. Ja, jetzt, ja, voll wieder aber genau. Scheißendreck, ey. Hm? Jawohl, du bist Zweiter. Oh. Oh Mann. Oh mein Gott. Jay, du musst warten. Jo, I know, my brother, I know. Hello, darkness, my old friend. Okay. I'm waiting. I'm blue, dabba dee dabba day, dabba dee dabba day, dabba dee dabba day. Hui! Huh. Queen kannst jetzt eigentlich, oder? Okay. Das ist Ich hasse Party trotzdem. Also was ist eine einfache Party-Map, oder? Ja, absolut. Aber trotzdem, scheiß Party. Oh, da fühlt er sich, Babo. Oh. Fühlst dich krass, weil du Bandeli hast, ja? Ich bin groß. Versteht diese Boy keine Deutsch oder was? Ja. Ah, ach so, dann tut mir leid. Rockstar verifiziert. So. Ja gut. Taco ready. Na hoppala, geht schon los. Geh weg! Windschatten! Windschatten! Oh mein Gott! Hallo, nicht stupsen! Ja, jetzt hier bin ich wieder letzter, nur weil du mich musstest stupsen, du blöde Hure. Was soll das? Schatupsen! Immer Schatupsen! Nimm Windschatten. Brauch ich nicht. Schatupsen! Fliegen wie Schmetterling, stechen wie Biene. Ja, die Stimmung ist angespannt, oder? Ja, unser Top-Kandidat Green Jay, der ist auf dem dritten Platz, oder? Jetzt da ist er auf dem zweiten und dann gibt er jetzt aber Gas, oder? Und probiert, auf den ersten zu kommen. Es berichtet live für Sie aus dem Rennen in Los Santos, Kurt Witschi. Okay. Bam. Ja, da gab's wohl einen Frontalzusammenstoß, oder? Mit Green Jay und irgend so einem Autofahrer, oder? Bitte nicht verfolgen den Jay! Oh mein Gott. Oh nein! Habe Scheiße gebaut. Bei mir rammst du alles und dann leckst du rum, ey. Das ist voll stressig, weil ich dann immer unsichtbaren Sachen ausweichen muss. Oh, Hacker aktiviert seine Hackerfähigkeiten! Hacker Taco am Start! Woo! Versuch, Windschatten zu bekommen von mir und. Ja, andersrum. Was ist das für ein Auto? Keine Ahnung. Oh, Smoker! Da fühlst du dich daheim, ja, wie so Gran Turismo, nur da gemütlich auf der Straße fahren. Aber sowieso. Jetzt ist schnell wieder Rallye. Alter, das ist. Oh fuck! Die Strecke ist nichts für das Auto. Oh mein Gott. Ach nee, wem sagst du das? Wo erst auf einmal bin ich letzter. Nein, Mann. Komm, wo bleiben da Gran Turismo Skills, hä? Und natürlich gewinnt der Green Jay, wie es sein muss. Ja, kommt da rein. Ui. Wir sollen nur wegen dem scheiß Sand. Yeah. Ich bedanke mich. Ich hatte ein Auto, das war ja unhandlich für die Strecke da. Aber egal. Scheiß Angst. Ganze Zeit ist der Erste. Ja. Und dann kommt Green Jay und alles ist versaut. Hast du ein bisschen weggekickt, oder? Nein, ich habe nichts gemacht. Ich habe nichts gemacht. Das ist nicht meine Schuld. Nein, beim Sand, ich war immer zu schnell. Ich kann nichts dafür, ich bringe nur Unglück, okay? Fortfahren, X21. Hoppla, ist das jetzt überhaupt? Nein, das ist der Livestream. Oh Mann, was? Warum habe ich keinen Boost bekommen? Ich konnte gar nichts machen? Okay. Okay. Ah, okay, jetzt geht's, alles klar. Hallo? Immer alle rennen weg. Sogar die Mutti rennt weg. Kauz Fatz vor. Hey, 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 auf Fickerei oder was? Fatz vor. Fahr vor. Hoppla. Habe vergesaut. Bitte Och respawnen. nee, komm schon. Nur richtig auf den Wallride draufkommen. Nicht nur. Ah, ich bekomme. Nee, ne? Hast So geschafft? knapp. Nein. Ganz knapp nicht. Ich bin etwa einen Meter drunter geflogen. Ich kostet das die Map ist leider ein anderen Nummer, das andere Auto. Haha! Punkt für Green Jay. Ich hab's. Easy, Alter. Easy. Kein Problem, Mann. Voll locker. Bre. Ist no problem. Nein, sind oben drüber, sind zu hoch. Oh mein Gott. Immer dieser Punkt. Ich schaff das einfach nicht da rumfahren, Mann. Probiere immer da eins auf Tokyo Drift machen, aber ja. Klappt leider nicht. Aber da. Oh, I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you meaning then you know you have to go fast and furious. Woo! Oh, come on. Das ist ja jetzt peinlich gewesen. Hallo? Nein, fick Ficke. dich. Schon wieder oben drüber. Warum Oh, bin ich nee. rausgeflogen? Ich lese nachher übrigens gerne Kommentare, liebe Zuschauer, aber ich will da noch schnell durchkommen. Oh, come on. I wanna do this. Fick dich doch. Das ist zu wenig gut. Ah, Gott, ja. Schon wieder über den Punkt hinaus. Jedes Mal über den Punkt hinaus. Fliegen! Musst du ein bisschen weniger fliegen? Fliegen toll und geil und wundervoll, aber musst du fliegen ein Alter, bisschen weniger, Alter. Bruder? Was ist für ein Cheat da? Unter dem Punkt. Unter dem Punkt. No problem, no problem. The wallride got did it. Bin durch den Punkt durch, aber da hat sie nicht gezählt. Oh ja, das kenne ich aber. Das ist scheiße, Mann. Das ist mir auch schon oft passiert. Hab ihn schon wieder. Ja. Ist schon wieder Zweiter. Was bist Für den ersten Platz reicht das einfach. Nö, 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 nö. Der erste Platz ist schon am Zuschauen. Dann warte ich. Dann wir beobachten mal den Smoker. Ja, der fliegt auch schön raus, okay. Dann wir beobachten mal die Mutti. Habt ihr schon eine Runde fertig oder? Ah, so, Mutti steht schon vor dem Ziel, okay. Hey, ich bin Ja, ich war das sogar erste Mal knapp durch. Und dann habe ich einmal verkackt und deswegen bin ich Zweiter geworden. Ah, alles klar. Seid ihr schon bei der zweiten Runde oder bei der ersten? Nee, ersten. Okay, dann warte ich noch. Oh, Domi im glanzenden Lambo. Eine ganze Runde. Nein, nein, Domi, so geht das nicht. Nein, nein, Domi, so geht das nicht. Du die Sponnen sehr gut. Ja, nochmal. Ja, so ist gut, Domi, so ist gut. Ja, aber nein, Domi, so ist nicht gut. Nein, ich halte nicht die Fresse. Jemand muss es dir mal sagen. Domi, das war nicht gut. Domi, das jetzt war auch nicht gut. Warum tust du das? Musst du ein bisschen besser fahren hier? Du machst den Wallride Gott nicht glücklich. Ja, Domi, das war sehr gut, Domi. Das war gut. Du brauchst keine Unterstützung mehr von mir. Hast du es geschafft? Oder? Hast du geschafft, oder? Mhm. Right? Nicht? Nee. Wie jetzt? Nee. Dann du brauchst noch mehr Unterstützung. Ich bleibe bei dir, mein lieber Schüler. Jetzt musst du da noch mal springen. Ja, das ist gut, sehr gut. Klar, habe ich schon längst geschafft. Ah, eben. Okay. Hast du gut gemacht. Der Wallride-Gott ist glücklich. Lieber Smoker, ich komme zu dir. Freust du dich auf mich? Hallo, da bin ich. Er hat's auch geschafft, oder? Ja, der hat's auch geschafft. Sehr gut, sehr gut. Ich weiß nicht wieso, auch vorher, direkt hinter ihm haben sie auch geschafft. Ach so, sehr gut, sehr gut. Scheiß Kurve. Das war gut, das war gut. Habt ihr gut gemacht. Der Rastafari des Wallrides ist glücklich mit euch. Habt ihr sehr gut gemacht. Lies mal deine Kommentare erstmal. Genau. So, also, Swags, ist normal. Ja, das stimmt. Ist normal, dass das Internet ab und zu mal ein bisschen geschissen tut. Hab ein Headset, konnte dich aber letztens nicht hören. Muss ich da noch was einstellen? I don't know, my brother, I don't know. Musst du in die Anleitung von die Headset gucken. Und Steve, yo Steve, what up, my man? Hey, kannst du mir Akt 2 glitchen bei Level 16 und wurde gescammt? Nö. Wir glitchen nicht rum hier. Wir tun doch sowas nicht. So etwas macht man nicht. Also ein Green Jay, der glitscht nicht rum. Das tut er nicht. Nein. Der cheatet nur. Psst. So etwas macht Green Jay nicht. Green Jay ist eine gute Junge. Ich gebe euch einen Tipp, nimmt irgendein Auto. Aber was? Ich hab Motorrad. Viel Spaß. Oh nee, ne? Wer hat das Auto genommen? Ich habe gar nicht ausgewählt, ich habe vergessen zu klicken. Aber ich kann dich auch. Gib mal weg mit dem Auto. Offroad! Und schlagen mit Stock, nix halbe Italiener, was? Halbe Italiener? Ich verstehe nicht. Was ist ein Italiener? Ja, aber come on. Hallo. Juhu. Geh weg. Nein! Du bist zu langsam. Aber ich bin Windschatten. Ja, aber ich bremse jetzt nicht, bre. Ja, aber auf Bremse ist mir zu wild. Wo ist der Punkt? Aha, Hä, wie bin ich gestorben? Hoppla. Hä? Hast du den auch zuerst nicht bemerkt? Ich bin schon wieder gestorben. Wie kann man das sterben? Ja, jetzt musst du mich nicht beschützen, du Arsch. Jetzt, Doch. Wie kann man Natürlich das muss ich. Wie kann man da sterben? Wie kann man sterben? Ich bin ohne zu sterben jetzt runtergekommen. Mit der Rampe. Aua! Ja, aber, hallo? Ja, der programmiert so ein Scheißspiel, wo man auf seinen Rädern landet und trotzdem stirbt. Du musst auf der Rockstar. Hinterachse landen. Der mit dem Auto hat null Probleme damit. Ist wirklich so. Ist so unlogisch. Perfekt die Kurve genommen. Aua! Kurve versaut. Verdammt. Ja, nu. Nächste Kurve versaut mir nicht, das wäre ein bisschen blöd. Lustig, ich gleite ja ziemlich viel. Toll. Ach nee, das stimmt. Da hat mein Controller kurz kennt. Ja. Stirbst du nicht. Wenn ich jetzt gestorben wäre. Sterben gut. Ach, come on. Sterben gut. Sterben schlecht. Nee, sterben gut. Green Jay sterben oft. Hui. Wie lange geht die noch bitte schön? Ah, okay. Frage beantwortet. Ach, come on. Leftrix, moin. Was geht? Leute, alle mal bei Green Jay ein Like und ein Abo da lassen. Und teilt auch gerne den Livestream. Support ist kein Mord. Gern würde ich mich sehr darüber freuen. Wie immer. Neue Abonnenten ist immer gut, sind immer Beste. You know? Bei 100 Abonnenten, wenn er es geschafft hat, hat er schon gesagt, kommt wieder ein Abo-Special von ihm. Ja, Mann. Dankeschön, gut zugelassen. Ist er da? Ist er da? So, ich bin beim Ziel. Sieht man. Ja, Nur der Mann. Monster Truck noch nicht. Monster Truck. You don't know what is a monster truck, you don't know. Gell, KP? Ja. Kommst du in? Könnt's jetzt reinfahren. Nö, wartet, wartet. Ich habe nur 6 Uhr. Hast du noch vor Green Jay geschafft, oder? Josep, wenn ich off gehe, ich weiß es nicht. Also jetzt zocken wir zuerst einmal noch ein bisschen Maps und nachher mal schauen. Kann dich schon noch einladen. Nein. War schlecht. Hey Green Jay, warum bist du auf dem letzten Platz? Lass mich in Ruhe, okay? Bin ich immer noch gesamthaft Erster? Bluffs. Spieler einladen. Meine Freunde. Von Freundesliste. Du bist nicht online, dann kann ich dich auch nicht einladen. Gut, Start. Also, Joseph, kommst du mal online so, dass wir dich in der nächsten Runde können einladen können? Bereit. Ich komme erst, okay, ja dann komme mal. Warte. Dieser Wagen ist so lustig. Hallo. Was? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Der ist ausgewichen, das war geplant von dir. Ups. Entschuldigung. Ja, gar kein Problem. Trollolol. Mach dein Leben ein bisschen trollig, Green Jay. Au. Trollolol. Da war eine Wand. Aber. Ficke. Daneben. Verdammt. Scheiße, du Arschloch! Was ist los? Ich fick dich schon noch. Do not fuck with Green Jay. That's a bad idea. Taco. Aua, Schild. Egal, Taco-Kopf ist hart. Zerbrechlich, aber hart. Nein! Taco-Kopf ist zerbrochen. Das war nicht gut. Ja toll, jetzt verwünsche ich den Bastard nicht mehr. Ja, endlich. Oh, Tron, was geht? Gibt's eine? Ja, Bro, es gibt eine. Es gibt doch immer eine. Und bei dir gibt's eine? Nur zweite. Wow. Chill. Ich bin Zweiter. Oh no, come on, okay, du bist Zweiter, ist ja gut. Ich habe verstanden. Mr. Senior, ist okay, Mr. Senior. Ich ergebe mich! Ich ergebe mich! Ach, das war eine Kriegserklärung, das weißt du, oder? Ach, come on, was habe ich da für einen Scheiß? Oh nö, leer, leer, leer. Ach, come on. Ah, ficken. Oh, was? Ja, aber... Hey Smoker, was geht, Brudi? Oh Mann, Smoker! Ich dachte, wir seien Brüder, du Arschgesicht! Ach, lange keine so hässliche Visage gesehen. Blöde Ficker. Schau, schau, Schmocker. Das war immer für dich. Da hab ich dir mal geholfen. Fick dich und fick dich! Ich will dich auch nicht immer dich abpassen. Mit die anderen aufnehmen. Ah. Aber du bist halt ein Magnet dafür. Aha. Fickt euch. Ja, immer, Bro, schreibt er. Der geile sich. Ja, immer gibt's einen, Mann. Herumspringen am Dock in Sportwagen. Ah ja. Nimm mal den da, der ist gut dafür. Nimm mir doch mal den. Einer von den Lieblingen vom Smoker von meinen Autos. So wie ich ihn kann. Nehmen wir das Auto, weil der ist gut für die Strecke. Jetzt habe ich nicht kein Auto. Ja, der Energy ist gut. Ja? Der passt für die Strecke. Da habe ich ja Glück gehabt. Ich habe nämlich irgendwas ausgespielt. Hey, hallo! Si sorry, aber hey, die Mutti, die! Immer die Mutti! Weißt du was, leg's mir morsch. Oh, du Hurensohn! Blöds Hurenkind, ey. Alle Boxen da im Green Jay. Im Windschatten. Scheiße, ein Gitter. Hallo. Ja, aber... Come on. Ich will nicht mehr mitmachen. Kann mich bitte mal jemand erschießen? Du Wichser, ich hasse Die Kugel sind Lass schade. mich! So wie Gohan. Junge. Gohan. Hallo! Hallo! Ich weiß nicht, wo ich lang muss. Ich bin verwirrt, okay? Hey, da! Cool! Yay, da ist ein Punkt. Liebe Zuschauer, ihr kennt doch sicher alle noch das Buch „Wo ist Walter?" Ja, heute spielt er mit dem Green Jay. Wo ist der Punkt? Im Moment kommen wir gut voran, wir finden Punkte, das ist super. Ich bin stolz auf mich. Aber ich nicht. Poing. Oh nee, ne? Oh, schon wieder irgendwo reingefahren. Ich weiß ja nicht, bei genauerer Betrachtung habe ich heute vielleicht ein bisschen viel gekifft. Oder zu wenig. Das kann auch sein. Huh. Boah, ich habe die ganze Zeit da Charlie und die Schokoladenfabrik im Kopf. Wieso? Ich glaube, ich sollte den Film wieder mal schauen. Oder Schoki essen. Nein, ich hasse Schoki. Das ist ekelhaft, Mann. Nein, aber der Film ist irgendwie geil. Aber die Verarschung ist noch besser da, der Fantastic Movie, Alter. Der ist so geil, Mann. Oh fuck, jetzt kommt der Zug. Fuck, fuck, fuck. Weg runter. Hab's. Ja, das war ein Quatsch. Oh, Mutti. Ja, ein Rennen kommt dann noch. Wollen wir Nochmal. Geschmack? Nein, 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 nein. Ach, come on. Du blöder Hurensohn, ey. Ich weiß. Witzig. Ich darf dazu nichts sagen. Ha, ey, mi leg's am Arsch. Du Hurensohn, du Verdammte. Sag's den Laternenpfeiler und nicht mir. Ich bin an dem hängen geblieben. Schon mal einen Fuß im Arsch gehabt. Nu weiter so, Mann, nu weiter so. Fuß. Ich fußte dich, Mann. Ah, ja, voll, Swags, du hast ja recht, Alter. Das ist nur passiert, weil mein Auto ist kaputt war. Das ist Sabotage. Sabotage. Ja, kein ABS. Kein ABS, kein ESP, nichts hat es gehabt. Genau. Whatever. Traktionskontrolle. Du bist ja immer noch Erster. Ah. Ja, was? Wieso? Was habe ich getan? Nix. Warum bin ich dann immer noch Erster, ja? Magst nicht Erster Zwei sein. Runden in Nein. den Ring am Flug. Ich stehe nicht gerne im Mittelpunkt. Muss man damit ein schnelles Auto? Nötig nicht. Okay. Dann nehme ich einfach mal den Zentrum. Hast recht, habe ich auch. Sagt er, ja, würde ich nicht, denkt er sich. Ja, fuck, hab ich kein schnelles Auto. Nein, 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 nie nehmen ein schnelles Auto. Nein, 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 nein. Mein Centauno ist auch nicht mehr das schnellste. Das war's mal. Darum, ich sage ja. Alter, alle Centorno? Ah nein. Sorry, sorry. Doch, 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 sind alles Centorno. Ah, ihr Witzling, Mann. Ja, tut mir leid, aber ich bin auch gecrashed, okay? Verdient, ey. Oh, nicht weinen, der Taco ist ein lieber Mensch. Taco, lieber Taco. Hallo, ich stup's dich an, Danke, weil ich stupsen kann. Ah! Ach, man muss runter jetzt. Was ist das denn? Ja, da war ein Pfeiler. Ja, hoppla. Ich bin So, trotzdem aber jetzt Leute, spielen wir da richtig, ja? Erstmal den Smoker wegschieben. Und dort vorne ist unser nächstes Opfer, wenn wir es schaffen, ihn einholen, aber es sieht nicht so aus. Was ist das denn? Ey, ich hasse diese Map, weißt du nicht. Warum probierst du es immer wieder? Digga, was soll das? Lass es doch! Was ich gewinne nur nicht, weil ich nicht weiß, wo man hin muss. Das ist ein Weiterwissen. Ja, same. Auch her. Muss ich denn da überhaupt an? Scheiße. Du musst da rein. Ah, shit. Da war ja ein George, ich meine ein Busch im Weg. George Bush. Er hat es verstanden. Alter, die Map ist behindert, Mann. Neue schnellste Runde. 2,19. Nice. Geh noch schnell hin. Langweilig. Mir gefällt die auch nicht. Ja, Mann. Nur 13. Aber Ich hoffe, du kriegst irgendwann meinen Drehwurm davon. Ja, mir wird langsam schön. Hi. Bei Froh muss hauptsächlich nur links lenken. Ha. Links, immer links. Wieso stellst du auch immer so viele Runden ein? Lass das doch. Ich hab's eh runtergestellt von 4. Gleich auf Standard auf 4 das Rennen. Dann stell doch trotzdem auf Eis. Auf Eis, ja. Ja. Oh, L7 Cool L ist der Party beigetreten. Hallo, L7 Cool L. Hi Luca. Oh, es geht wieder runter, Jungs. Es geht wieder runter und viel. Soll ich auf dem Account von meinem Vater? Also da, wo ich Ja, mach alles. Ah, du Hurensohn, du Verdammter. Hast du mich eigentlich entfreundet mit dem Account? Hä? Du hast mich entfreundet mit dem Account. Was war das jetzt dazu? Ja, ich hab nie an Vater gestellt. Fahren. Wir sind hier gerade so am Rennen fahren, ne? Und ich bin einfach der Beste. Ist einfach Standard. Der ganz niedrigste wird ganz Zeit zweiter Platz. Und zweimal erster. Und einmal dritter. Komm, unter 2 Minuten schaffe ich es nicht. Oh, Schwarzenwein. Hallo, hallo Schwarzenwein. Halt dir eine Fresse, Taco. Ja, der so ein In die Fresse, du Bitch. Spielt ihr gerade Blocks oder? Ich bin gerade fahren, fahren, links nach fahren. Links, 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 links. Das machen wir nur. Ja, Mann. Links fahren, links, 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 links. Sonst aber niemals rechts. Nicht Immer links. Du, einmal musst du in der Runde immer nach rechts lenken. Nein, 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 nein. Leckeier, immer links. Runde 3. Oh. Hä, Opfer. So bist du immer. Ich könnte sogar noch Erster werden, ne? Also ich meine nicht von der Runde, sondern allgemein. Ich nicht. Aha, du meinst, ja doch, allgemein schon. Allgemein schon. Erster, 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 ich kann's fassen. Ich kann's. Alter, immer die Mutti, ne? Immer die Mutti. Du Wichser. Wie du einfach gar keinen Schaden dadurch Oh, du verdammter Schwanzlutscher. Ficke! Pisser, du. Ich noch dumm. Ja, kein Problem. Domino. Domino, ich krieg dich noch. Domino Stein. Wir kommen. Muss ich mal an mir rankommen. Wie wir sind. Oh ne, leider nicht mehr. Egal. Man muss abbremsen. In welcher Runde seid ihr? In der Alter. letzten, also in der dritten? Ich verpasse es immer, dort reinzugehen, Mann. Aber wirklich jedes Mal. Wir müssten in der zweiten oder so sein. In welcher Runde seid ihr? Seid ihr in der dritten? Kein Plan, ich glaube. Ja, doch, voll, ja, voll. Marlon, wie viele Runden gibt es? Ja? Was? Wie viele Runden gibt es? Was? Hey, nochmal. Wie viele Spiele? Ne? Ach so, ja, ich bin fertig eigentlich. Ich könnte jetzt reinfahren. Aber wir haben jetzt noch ein Spiel danach und dann, das ist so, keine Ahnung, was wird das? Hm. Ich fahr dann jetzt rein, ne? Leute. Nein, ich habe mich getäuscht, ist Runde 2. Also Runde 2 bist du nur. Ja. Ja. Aber ich hab ihn einmal überrundet. Ja, okay, dann warte. Eine halbe Stunde, Runde 2. Dankeschön. Hab dich lieb. Ich finde das noch nicht mal witzig, ist die Sache. Ich schon. Ja, schon. Die haben zwei oder dreimal gesagt, die sind jetzt endlich in der letzten Runde. Ah, nee, ihr habt zwei oder dreimal gesagt, einer ist ja in der zweiten Runde, aber ist natürlich nicht so ein Problem. Ja, schon lang drüber. Digga, also wenn man die Chance kriegt. Marlon, Hm? spielst du jetzt eigentlich die ganze Zeit diese Jobs oder machst du auch mal? Warte. Oh fuck, ich muss mein Handy ja wieder einschalten. Ja? Da wegen dem Live-Chat. Brauchst Handbremse wie früher? Ja, Mann. Immer Handbremse, Handbremse gut, Handbremse, Green Jay bester Freund. So, warte, dann muss ich da auch noch jemanden einladen schnell. Aha. Ups, so. Steig Freundesliste. auf 3 Runden von 7. So, da ist er ja. So, Abschlussrennen. Edda, 2000. Edda ist der Beste. Ciao. Ach komm, wir nehmen jetzt gleich nochmal den. Ja. Ist der Mutti jetzt echt nur aus der Party raus, oder? Kein Plan. Fuck. Ist schon leer diese. Entschuldigung. Hallo! Nicht stupsen! Ciao, schwarzen Wein. Ich hab so das Gefühl, die Mutti mag mich nicht. So, jetzt sind wir die kleinen Jungs los. Das ist doch wunderschön. Hey, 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 Dude. Ich finde das nicht cool. Was ist los? Ja, der Dude rammt mich da einfach weg. Hey, hey, fuck, falsch, falsch, falsch. Komm, Smoker, wir müssen zurück. Doch halt das nicht, unterschätzt dich, Smoker. Oh, voilà. Servus, grüß dich, guten Morgen oder guten Abend. Guten Abend noch. Ja. Buschi, HD, was geht? Ups. What the fuck? Ach, come on! Ich hab dich gesehen. Ja, überhol ihn, kick ihn weg. Zeig ihm, wer der Babo ist. Chabos wissen, wer der Babo ist. Chabo. Ach, ich bin der Babo. Nee, du bist Habo. Ja, und jetzt? Ja, was? Ich kann der Chabo sein. Aber du bist das nie. Ja, besser als Habbo Hotel. Ja. Lieber wie im Hotel als wie im Bordell. Nö. Da mag ich Bordell viel lieber. Und Buschi, HD, was geht? Alles gut bei dir? Oh, immer diese Domi, immer diese Domi. Ich bin mit dir vorher auch in die falsche Richtung gefahren. Mäßig. Das Auto schaut schon nice aus, was du hast. Danke. Und das trotz Pink, ja? Ja, ich weiß schon, dass du schwul bist. Aber nein, ich doch nicht. Da hab ich jetzt noch mal gefragt, ich hab's komplett vergessen. Hui. Alter, bin ich Banane. Aber wie geht's noch? Und wie war dein Tag so, was hast du so gemacht? Ah, danke, alles okay gsi so. Ich bin ein bisschen am Rumliegen gsi und nachher einfach ein nicht bisschen du. angefangen aufzuräumen. Das Aha. interessiert doch keinen. Ach so. Diesmal will es um mich nicht Spaß, passt schon. Oh, hast immer noch 92 Abonnenten. Ich denke. Ja, du hast, ich hab's gesehen. Ja, sehr. Sehr, sehr, keine neuen gegeben. Aber weißt du was? Ich freue mich auch über 92 Abonnenten. Das ist geil. Ja. Du meinst Minecraft gezockt und... Okay. Ah, jetzt Rennen ist vorbei. Du meinst den AFK Solo Glitch, oder? Kann es sein, dass du den meinst? Weil den kann ich. Ja, ich werd eh später nochmal Minecraft streamen. Oh. Mhm. Könnte ja eigentlich auch wieder mal. Ja, da hab ich in einem Monat hab ich da ungefähr 80 Abonnenten gemacht, nur vom Minecraft Stream. Ach du Scheiße, ja, aber weißt du, das sind dann alles kleinere Kinder und die meisten Videos, die ich mache, sind halt gar nicht für Kinder geeignet. So überhaupt nicht. So, nein. Ha. Ja. Mhm. Ich verstehe. Ja, voll. Vor allem so die Real-Life-Videos. Ja. Nur schon bin ich kein gutes Vorbild, weil ich auch in der Facecam immer Bong smoke, also... Naja. Ich mein, ist mir egal, aber ja, schon eben, ist mir egal, aber gutes Vorbild ist das nicht. Darum sage ich auch oft, mein Channel ist nicht für Kinder geeignet. Ja, ich sage auch immer wieder, ich will auch kein Vorbild sein. Ja, Mann. Überhaupt Klar, nicht, Mann. Alter. In manchen Fällen ist man ein Vorbild, auch wenn man es nicht sein will. Das ist ganz klar. So, jetzt mach ich mal eine Map auf, eine, die ich selber erstellt habe. Ich lade euch alle ein. Ach du Scheiße. Ja, Mann. Smoker kennt sie schon in- und auswendig. Naja, ich geb dann mal auf. Nein, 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 nein. Bleib da. Broschi. Dann danke, dass du reingeschaut hast. Ah, okay, ja gut, dann Freut mich mach ich dann. eine andere Map auf. Freue mich dann, wenn du wieder mit dabei bist. Beim nächsten Mal. Bis dahin wünsche ich dir eine gute Nacht und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Und hast du neue Map schon aufgemacht? Nö. Du gehst ja, oder? Danke, bis zum nächsten Mal. Jo, bis zum nächsten Mal. Roger, ciao. Was? Du gehst doch, oder? Nee, ich nicht. Aha, ja, dann mach ich Map auf. Alles klar. Mein Zuschauer. Ach so, verstehe. Jobs, Job spielen, meine Jobs, Stand drinnen, ja, die müssen wir halt mal machen mit vielen Leuten, dann ist sie witzig. Die ist zu einfach. Wir nehmen die da. Wir nehmen die Standard-Map, Bruder. KP, lebst du noch? Ja. Gut, gut, solid. Gehört mir ja mal wieder. Ich sage immer wieder mal was. Ach so. Einladung geschickt. Nö, bin noch am Öffnen. So. Brauchst du aber lang. Früher warst du immer schneller. Ich bin's da und du Hure. Warum bist du nicht stoned? Du mit der. Jetzt lacht du und sagt nichts mehr. Jetzt habe ich ihn richtig anal gefistet. Lass mich in Ruhe, ich bin nur ein armer Taco. Der Fuß. So, wenn der noch jemand einladen oder kann ich starten? Alle eingeladen, okay. Nee, starte, nicht so viele einladen. Oh, ich blubber mir Eis. Ja, das tönt eher nach Kotze, aber ja. Oder er ist gerade am Blasen. Wo er runterschluckt. Ich stecke da zu weit drin, so. Ah, er hat doch eh keinen Würgereflex mehr. Also ich würde sagen, Domi fährt vor. Okay. Ja. Ach du Scheiße. Das habe ich jetzt nicht gecheckt. Hoppala, zu schnell. Da muss man langsamer sein. Yep. Motor langsam. Nee, du. Da war so ein komisches Auto vor mir zu langsam. Weghauen. Hab ich. Keine Ahnung. Gut gemacht. Dann habe ich einfach mal weggefistet von hinten. In den Bin ich stolz auf du. Eben, war wir am Bremsen. Was ist Bremsen? Okay, komm, wir müssen die anderen runterhauen. Da können wir perfekt warten. Aussteigen können wir auch, kannst auch da noch Sachen platzieren, so. Ja. Und jetzt warten wir. Ups! Ups! Hast du? Ach, come on, mein Auto. Braucht man ja nicht. Come on, mein Leben. Aber hast du schon recht, bin ich nichts wert ohne mein Auto. Ah, jetzt lass die mal, lass die mal. Oha. Das war schlecht, Josep, das war nicht gut. Und wir warten und warten und warten jetzt so gut. Wir warten und wir warten und das Warten macht uns Mut. Scheiße. Gut gemacht. Aber halt nicht nur der Checkpoint. Hoppla. Sorry. Entschuldigung, war keine Absicht. Ja, okay, komm, hör mal auf. Okay. Alles klar. Komm, hör mal auf. Jo. Ich bin nicht einverstanden. Fahr einfach einfach. Können wir oben auch irgendwo auf die warten, oder? What happened? What the fuck? Der musste noch sein. Okay. Fail. Autos hier oben im Weg. Das ist kein Problem. Habe gefehlt, das ist ein Ich Problem. mach vieles. Nur, ja, zurzeit ziemlich viele Rennen mache ich. Wo geht's hier lang? Einfach weiter hoch, oder? Ja. Weiter hoch, weiter hoch. Fuck, sag doch, dass ich jetzt schneller fahren muss. Machst du nur Rennen? Mach vieles, auf das wo ich gerade so Bock hab. Geht ja. Ich warte um auf euch, gell? Green Jay, dich lass ich durch. Dankeschön. Das habe ich lieb. Ah, du bist schon oben. Komm. Ich will doch nicht nur das Arschloch sein. Auch wenn ich das Arschloch bin. I did it. Fuck, Mann. Fuck my life and fuck my days. Oh, Entschuldigung. Come on, you can do this. Lol. Fliegen wie Schmetterling. Er hat verstanden. Weißer Junge. Nein, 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 nein. Oh fuck, ja, das habe ich vergessen, stimmt. Aber egal. Bin trotzdem durchgekommen, das ist doch schön. So. Ich chill einfach mal so. Da muss der Spirale hochfahren, nicht, gell? Ja, Mann. Beinahe. Aber da erstmal die Übersetzung, die Spirale erstmal raufzukommen. Ja, nein, ich weiß nicht, ob ich soll Tipps geben. Egal, es sieht auf jeden Fall schwerer aus, als es ist. Es ist da, es ist da. Ich muss jetzt mal schauen, was hier rausgeht. Dämlich, das habe ich selber nicht geschafft. Aber schauen wir ihm doch nochmal weiter zu. Hey, wo geht's denn hier raus? Musst du rausspringen? Ah, in die Röhre daneben rein, oder wie? Ja! Ach du Scheiße. You can do this. Aber jetzt steht mein Auto, glaube ich, ein bisschen im Weg. Ja, zwar nein. Doch, ein bisschen, ja. Okay. Nein, nein. Gut. Tipptopp. Fuck, Mann. Kommt ein Auto geflogen. Aus dem Himmel, ganz oben. Ich gehe, glaube ich, auf die Seite. Hast du schon den nächsten Punkt? Ey, Smoker, chill mal. Wenn schon cheat ist, dann chill. Kennt er die Map? Ja, in- und auswendig. Schön. Also, ich komme auch grad. Ich bin ja da in der Röhre. Da hat sich wahrscheinlich den nächsten Punkt gesnackt. Nein, Hallo. Aua! Irgendwo muss die mit Arschloch wieder rauslassen. Das war nicht lieb. Warum an mir? Was habe ich getan? Nix. Ich hab diese Wund... Du... Alter, du Wichser. Ich habe diese wunderschöne Map gebaut. Warum tust du mir das an? Die wollte ich nicht antun. Nein, Wolltest du nicht? Hast du mich trotzdem gejagt in Luft? Auch unabsichtlich. Ach so, ja voll, stimmt. Alles okay, du Hurensohn. Ich wollte nur zeigen, was ich dich mag. Ah, das ist aber lieb. Mit der Raketenwerfer wolltest du mir das zeigen. Hab dich so lieb, dass ich dir ja eine Rakete hinfresse. Ah, bist du aber freundlich. Nein, du Hurensohn! Alter, du Schwanzlutscher, du Verdammte. Nee, sorry, ich denke nur Muschis. Das ist eine Lüge. Eine freche Lüge. Ja, hab ich schon gehört. Bist du bekannte Schwanzlutscher in Deutschland? Ja, weißt du. Gibt ja diese Lied, die liebe deutsche Land, die liebe deutsche Land. Hast du ein bisschen abgeändert, heißt bei dir, Iluce deutsche Land. Iluce deutsche Land. Deutschland, deutsche Land. Hui! Fliegen! Und ich bin ein Beyblade, guckst du mich an, guckst du mich an, wie ich mich so drehen kann. Wow. Immer wenn ich rhyme. Oh nö. Ja, sehr, Senor. Das siehst du, ist ganz einfach. Warte, hier oben liegt auch eine Annäherungsmine, gell? Echt jetzt? Oh no, ich krieg Punkt nicht. Nein. Oh Mann, ich fühle mich gemobbt. Looping hernehmen. Jo. Aber wenn du genug Speed hast, kannst du eigentlich, glaube ich, auch so über ihn jumpen. Das habe ich auch ein bisschen blöd gemacht. Muss ich vielleicht auch da nochmal eine Wand einbauen. Ach so ist die Map schon geil gebaut. Fuck, nein, fick dich. Weil da ein Ding runter. Dankeschön, Dankeschön. Fick dich, das ist ja richtig mies. Ja, dort hinten wird's dreckig. Genau so dreckig wie du bist, ja. Ich weiß, Baby. Und reden. Nein, das war falsch. Nochmal so rum. Kein Problem. Ach, so ist die Map schon geil gebaut. Danke, Mann. Ja, ich habe recht lang gebraucht dafür. Sieht man ja, so viel Scheiße wie drin ist. Oh no, ich Idiot, Alter, das tut mir leid, liebe Zuschauer, das ist jetzt behindert gewesen. Ich habe mich gerade so geehrt gefühlt, so wegen der Kompliment und so, habe ich direkt versaut, Mann. So, jetzt. Alter, was ist das für eine scheiß Drehung? Alter, das ist ja voll Abfuck hier. Ja. Wo muss ich denn da jetzt hin? Muss ich auf die komische Plattform oder wo muss ich da hin? Findest du raus, mein lieber Junge. Ich glaub schon. Also schlussendlich, du musst zu der Spirale nach hinten. Ach nee, ich hab das nach vorne. Ja, nach hinten zur Spirale. Der Übergang hier, den hast du richtig scheiße gebaut. Nein, Mann. Der ist extra gemacht, Alter. Da habe ich mir viel dabei gedacht, Mann. Oh, siehst du, hast du geschafft. Und fühlst du dich jetzt nicht wie King? Nee. Ach so, okay. Aber weißt, Schwere kommt da. Und das da ist schwere Teil. Ich mach dir Platz. Hier. Ja. Das ist schwer. Das ist machbar, ich schaff das, lass mich vor. Ich zeig dir, wie das der Profi macht. Ja, mach. So macht das nicht. Das ist wahr. Jetzt weißt du's aber auch. Ja, das stimmt. Nur dank dir. Danke, mein Bruder. Fuck. Jetzt habe ich's geschafft. Schau. Ich Ich wollte dir nur zeigen, wie man es nicht macht. Ja, wo geht's hier lang? Hallo? Ja, das ist die andere Frage. Wo geht's da lang? Ja, aber hä? Ich hab keinen Bock auf euch. Deswegen bin ich von euch gegangen. Das erstmal da oben rauszufinden. Ich weiß auch nicht, wo es lang geht, oder? Da oben. Nein, keine Ahnung. Nein! Ich bin grad zuoberst gewesen, aber nein. Wo geht's denn da oben lang? Keine Ahnung. So. Das könnte der sein. Ob mal einen blauen? Der blaue ist es schon mal nicht. Und er hat es natürlich geschafft, oder? Ja. Welcher ist es? Muss man einen blauen rauf oder nicht? Ja. Was? Ja, nein. Jo. Psst. Keine Ahnung, was da Ist Geheimnis. Ich fahr einfach auf den roten weiter, weil gibt. Geht erstmal ein Dislike von mir, die Map. Ich nehm mein Lob zurück. So, Brudi hat geschafft. Schön, schön. Tipptopp. Du musst blau. Die, wo so scheiße gebaut ist, oder wie? Ja, es soll nur scheiße gebaut aussehen. Du hast einen schönen Weg auf eigentlich. Die ist auf die blaue zum Drauffahren. Es gibt sie zweimal. Ja. Jo, zweimal blau. Ich kann jetzt bei der roten oben drüber oder in die blaue rein. Blau. Da hat's gestimmt, oder? Wo ich gerade war. Ja, Mann. Das wäre perfekt gewesen. Aber du hast ja gefunden, nein, geh runter. Was machst du dort unten? Musst du hier hochkommen? Bitte. Bitte gib mir keinen Dislike. Das ist mir so wichtig. Schön. Gut gemacht. Ja. Und KP ist wieder am Vorfahren. Will er die Leute mobben, hä? Oh, KP. Nein! Fick dich. Nicht dein Ernst, oder? Doch. Musst du finden, perfektes Geschwindigkeit. Ich bin mit Vollspeed hochgefahren. Ja. Ist keine schlechte Anfang, aber ist falsch. Ich weiß. Du fliegst dann zu weit. Jo, bin ich jetzt aber auch, glaube ich. Ah nein, cool. Ja, Babo J hat's natürlich geschafft. Das war zu weit. Ich weiß nicht, ob hast du gemerkt, aber musst du ein bisschen langsamer. Was? Bist du schneller? Okay. Nein, falsch verstehende Jay. Bisschen schneller. Was jetzt? Erst langsamer, dann schneller. Ja, kannst du nichts richtig machen. Klasse hast du wahrscheinlich geschafft, oder? Du meinst Smoker? Ja. Fick dich, fick dich. Oh. Fick dich. Hau ab. Gut, dann kann man ja weitermachen, ja? Auf dich warten. Arschloch. Arschloch. Wegen dir bin ich oben drüber geflogen. Und du hast ihn wahrscheinlich genau erwischt, oder? Nö, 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 nö. Doch. Nein. Ich hab dich runtergedrückt und du hast mich nach oben gedrückt. Ja, aber ich bin trotzdem falsch geflogen. Aber du hast den Punkt. Nein. Oder meinst du oben? Meinst du Alter, fick oben? dich schon wieder über. Ja, da wo ich dich Ach so, angeschossen ja, da habe ich ihn. Hast mich perfekt reingedrückt. Ja, und du drückst mich perfekt nach weg. Ja, ich weiß, das habe ich drauf. Car Smoker. Ha, nie hörst du uns zu, Arschlocher. Wo muss ich jetzt hier lang? Ja, das ist ein Labyrinth. Viel Spaß beim Weg finden. Muss ich raus auf die Straße oder wie? Jo, Ja, dann ist ja also, easy. ja, ist kein Problem. Habe ich extra so gebaut und extra GTA-Modus eingestellt. Weißt du, dann musst du nicht allzu lange Zeit verschwenden. Ich muss nur schauen, wo ich ein Dach als Rampe nehmen kann und dann bin ich schon raus. Wie muss ich jetzt da? Ah ja, genau, oben einfach abbremsen. Genau. Ja, das war zu schnell. Okay, dann warten wir einfach da und schauen zu. What the fuck? Was? Hui, hui, hui. Let's do this again. Aua. Gemein. Du bist gemein zu mir, ich zu dir. Nö. Nein, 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 nein. Nein, come on. Brother. What are you doing? Why are you doing? Arschgesicht. So. Oh, Ficke. Oh, man. No, don't do this to me. Ah, ich glaube, ich... Aha, nö, ich habe eh schusssichere Reifen, ich Idiot. Naja, man darf ja gleich ein bisschen Panik haben. Ich lass dich vor. Das was zum Lachen hast, gell? Ja? Nein, keine Angst. Ist nicht schwer. Siehst's ja. Fick dich. Opfer! Jetzt nach unten gelenkt. Ja, das war zu wenig. Und das Ganze jetzt nochmal von vorn. Warum schupfst du mich ab? Ich bin am, Alter, ich bin da für Stream am Zuschauen, Mann. Eben damit deine Autos die Jabik nochmal zeigst. Haben sie nicht nochmal gesehen? Es ist besser, wenn sie euch können beobachten. Ja. Fick dich. Und tschüss. Mein Auto will dich nicht. No! Warum? Ich hab dir nichts getan. Ich hab's auf Smokey abgesehen, nicht auf du. Was soll das? Und darum. Ich habe mich nur schon mal gerecht im Voraus. Ja, schön. Oh, schade. Ich hab gedacht, jetzt hast du es. Oh, Und du hast es natürlich geschafft, gell? Klar. First try. No problem. Bin ich Water Ride King? First try hast du es nicht geschafft. Du musst es immer wieder von hinten anfangen. No, das zählt nicht. Doch. Nein, das zählt nicht. What the fuck? Bist auch oben drüber, oder wie? Nein, er hat's geschafft, er hat's geschafft. Aber okay. Ja. Sorry. Und da hat der Controller keine Akku mehr. Oh shit, wir haben einen bärlosen Tacho. Oh, alter Schwede, Mann. Warum will das nicht so, wie ich will? Weil du das nicht schaffen sollst. Ich merke. Die Götter wollen nicht, dass du hier durchkommst. Die denken sich, du kommst hier nicht rein. Weil sie Scheißgötter sind. Das will ich nicht sagen, das macht es nur noch schlimmer. Also ich meine, ist deine Wahl. Du kannst sagen, was du willst. Aber ich warte nicht, nur noch schlimmer nachher. Bruder. Das war jetzt easy. Jo. Aber Ja, weißt, ich kann nicht alles wollen extrem hart machen. Ich stehe aber auf hart. Ja, ich weiß. Ist mir schon klar. Aber das Team machen wir jetzt mal schnell hoch. Wahrscheinlich, weil es wieder zu schnell ist. Nee. Weg. Wirklich da hoch oder was? Ja. Ich schaff das auf First Try, okay? Okay, Mit Ansage. Alles klar. Go, go. Okay, fail. Zählt nicht. Zählt nicht. Weil wir mit einem hässlichen 200 da stand. Alles klar, go, go. Ja! Alter, schon wieder durch den Punkt durch. Sicher nicht drüber. Nee, ich bin auf der Plattform entlang geschliffen. Ja, ich wollte dir helfen kommen. Come on, you can do this. Very good. Sehr gut. Sehr gut. Ja, ciao. Aber den Punkt hast du, oder? Ja, eh, voll gechillt. Ja, das wär's gsi. Me pito finito. Hallo, Bretter. Ist ja klar, der König hat's halt wieder geschafft. Ja, natürlich, natürlich. Hast du gut gemacht? Hast du gut gemacht? Nee, das Rennen ist wirklich cool. Ah, scheiße, wir haben den Josep vergessen. Fuck, sorry. Finaler Knall. Ja, Mann. Gib ihm. 4, 3, Allahu Akbar. 2, 1. Yeah. Frohes neues Jahr. Happy New Year. Ja, Freunde, mit diesem Abschluss verabschiede ich mich von euch. Wünsche euch noch einen schönen Abend. Bis zum nächsten Mal. Danke, gleichfalls. Haut rein. Ciao, servus. Ciao, ciao. Was redest denn du? Hab keinen Bock mehr zum Streamen. Ach so. Ich hab gemeint, du gehst auf. Nee. Ach so, okay. Ich geh jetzt in den Glitch rein. Kohle machen. Weil ich will mir das Auto noch ein paar Mal kaufen. Ich kaufe mir davon gleich sehr viele. Tune einen auf, verdoppelt den. Wenn ich wieder Geld brauche, verkaufe ich die verdoppelten. Okay. Wie viel Kohle hast du? Ja, jetzt irgendwie noch 100.000. Ja, 200. Okay, dann noch. Dann verbrauchst halt nicht so viel Geld im Puff. Muss halt Hab ich mir gekauft, eigene Puff, okay? Heißt Muss halt Galaxy. Muss deinen Schwanz halt mal ein, zweimal weniger einstecken. Hast du ein bisschen mehr Geld. No. So, was machen wir noch? Ja. Ich will jetzt 1,5 Media Map willst du machen? Ja gut, Hast du dir die Schweizer Map schon markiert? Nö, Wolltest du die nicht markieren? Nö. Ich stehe nur auf abgefuckte Maps. Ich zeig dir jetzt, was für ein Möps. Der crankigste Scheiß, wo je hat gibt's. Ich geh jetzt auf Car Glitch rein. Aha, kommst nicht mehr Map go zocken. Okay. Ja dann, ja dann. Ich muss mir auch so ein cooles Auto kaufen, wie du hast. Ja, Mann. Das ist hübsch. Ja, und so viel Geld habe ich ja nicht, dass ich mir kaufen kann. Ja, eine Stunde lang dort drinnen stehen, dann hast du genug Geld. Ja, ich habe nur 1, 3,4 Millionen. Aha. Reicht Dann aber kauf. nicht. Reicht nicht. Warum? Weil ich mir noch ein Auto dazu kaufen. Ja, dann stehst du noch 10 Minuten rein. Und es kostet insgesamt gute 6, 7 Millionen. Zwei Sachen. Ha. Eine von denen. Geht hier Das sind alles keine Media Maps, aber vielleicht gleich schwer. Eieiei. Was ist denn hier los? GTA Online spielen. Geschlossene Freundesitzung. Dann bin ich jetzt erstmal sozusagen raus. Alles klar. Have fun. See ya. Bis später vielleicht. Jo. Ciao, ciao. Ciao, ciao. 24%. Probieren wir doch die mal, oder? Ja. Du denkst ja ermutigt, ey. Ja. Pink fluffy unicorn dancing on rainbow. Das Einhorn-Rainbow. Pink fluffy unicorn dancing on rainbow. So. Alle vom letzten Job, oder? Oder? Ja, oder? Ja, oder? Ja, oder? Hat nur der Josep eingeladen. So, jetzt da, alle anderen auch super. Gut, dann, ja, würde ich sagen, Schmocker tritt Speisuppe. Ja, guter Boy, guter Boy. Aber eben, einer ist doch noch rum. Ja, der Joseph, aber I don't know. Spielen. Hey. Bereit? Oh, ich schau Centaur noch bereit. Oh, Sven Vikings hat irgendwann einmal noch geschrieben, hi, ja, hi Sven, aber ja, der ist jetzt nicht mehr da. Hallo. Tschüss. Alter, ich bin gerade so scheiße. Ja, ist gut so. Nein. Ist er nicht und du weißt das. Okay, Mitya. Okay. Mitya, I got you. I got you. Nein, nein, nein. Oh, versaut hab ich's. Okay, you got me, you got me. Was, wie lange ist der Ride? Ja, jetzt hast du mich lange nicht gesehen. Ah, verdammt, hab ich wieder versaut. So, an der Punkt. Hey du. Hey, hat doch noch nicht gemacht. Hey du. Hey du. Dort rauf. Nein, nein, nicht wieder runter. Huhu, über drauf. Egal. Ich habe so gerade wie einbetoniert in dieser Wand ausgesehen mit dem Kopf und das Knie unten auf der anderen Seite. Ich prügle dich in die Wand hinein. Du kleine Nutte, du. Du kleine Nutte, du verdammte Schlampe, du. Oh nein. Bin ich wieder runtergefallen, verdammt. Egal. Können wir halt Smokey noch nerven. Ah, das könnte ich den ganzen Tag machen. Fuck. Hand verkackt, oh nein. Nein, jetzt kommt er durch, oh nein. Ja, was? Was noch vorher verkackt. Nein, jetzt lasse ich die mal machen, es ist genug schwer dort raufgekommen. Trollolo. Ich? Ich? Jung. Ja, ist Freitag. Ich? Nein. Ich geb doch nicht auf. Hallo? Du schläfst oder was? Wo ist der Scheißbuch? Und da bei der grau-schwarzen Röhre da. Ja, dunkelgraue Röhre. Yo, we play. Ja, hallo. Nein, ciao. Was heißt hier nein, ciao? Ja, Antwort auf ja, hallo. Nein, ciao. Ja, dann kann ich ja wieder gehen. Ach so. Nein, muss nicht sein, oder? Hallo. Wenn ich nicht erwünscht werde. Ja, aber hallo. Ja, hallo. Ja, hallo. Du, Stefan, schaffst es? Ja, ich bin da endlich mal über das erste Teil, jetzt muss ich über den Shit Was da. macht ihr? Map? Was für eine Map? Ja, so eine GTA-Map. Mit dem T20? Nein, ich fahre mit dem XA21 und er mit dem Zentorno. Ja. Und du, was machst du? Ich? Ja, du. Nein, der hinter dir. Ich mache gerade den GTA Village. Ah, alles klar. Ja, mache ich nachher auch. Aber erst mal Stream beenden dann so. Und Randy GC schreibt, hey, was geht, Digga, was geht? Weil ich hab den Glitch seit, ja, heute Morgen. Jo. Und wie viel hast du schon gemacht? 17 Millionen. Alter. Shit. Schön, Ich habe mir auch schön. schon Arena gekauft, ich habe mir da auch ein Auto schon gekauft. Geil, geil. Hab einen T20, mein Club ist komplett ausgebaut. Schön. Ja, Club habe ich mir jetzt auch endlich gekauft. Ja, muss auch mal sein. Hey, ich krieg jede Sekunde 1000 Dollar, also. Hallo? Warum Ja. denn nicht? Sicher. Ja, Gefänderin dort, wenn er ablust. Er schafft's einfach nicht. Ja, die letzte blöde Chance dort. Hey. Willst du mein Auto? Nö. Warte, vor allem, ich warte jetzt auf meine 8 Millionen, glatte Summe. Dann höre ich auf mit dem Glitch und dann fahre ich dann erstmal meine Autos zu. Okay. Und dann Und kommt den drauf neuen an, hast du dir sicher auch schon gekauft, oder? Den neuen Sportwagen. Ja, Alter, der ist voll geil, Mann. den habe ich auch. Schönes Auto, schönes Auto. Ich habe ihn mir in Schwarz geholt, Ja, ich auch, aber meiner hat pinke Streifen drauf. aber ich habe ihn noch nicht aufgetun oder sonst irgendwas. Okay. Ja, fährt sich gut. Weiß ich nicht. Ich bin seit, glaube ich, ja, seit heute Morgen eigentlich nur am Twitch machen. Oh, Mr. Glitchy Glitch. Hey, das erste Mal, dass ich einen Glitch ausprobiere und der auch funktioniert. Ist so, Mann. Ist so, Alter. Ich habe erst auch gedacht, der Kollege will mich nur verarschen, aber ist geil, Mann. Warum ich mache ja den mit dem Flugzeug. Dem Flugzeug auf dem Flughafen. Ja. Ja, eben, für das braucht man einen Flughafen, den hat man, hab ich aber nicht. Nö. Kannst einfach dort, weißt du, in den Hangar reingehen, wo der Titan rumsteht. Du gehst einfach in deine Garage, rufst Lester an, drückst so zweimal nach oben und drückst du X und R2 gleichzeitig. Dann musst du noch, wenn auf der Karte kein Flugzeug angezeigt wird, musst du dann einfach zum Flughafen hinfahren. Aber ich weiß halt nicht, bei dir, der Lester geht ja nicht ans Telefon, dann hast du sicher einfach noch, musst noch eine Mission für ihn machen. Lester ist eigentlich auf Anhieb weg in der Liste. Ja, aber bei ihm geht er nicht ans Telefon. Ja, praktisch nie. Ja, du brauchst auch musst auch eine Sitzung nur mit Einladung öffnen. Ja, dann müsste es eben eigentlich schon gehen. Wenn du einfach so in der Sitzung rumstehst. Ja. Ja, probieren wir nochmal. Gut, dann in der Zeit mal ein bisschen mit den Zuschauern reden und Randy, alles klar so, falls du noch da bist. Welcher Handy? Randy. Oder welche? Randy! Nicht Andy, Randy! Mit der. Nein. Was denn da, oder? Musst du von ganz unten Speed rauffahren und an der rechten Seite rausspringen. Genie. Schön. Aber jetzt habe ich jetzt mal ein paar Autos zu ausgesucht. Vor allem den Panto. Du und deine scheiß Panto, ey. Alter. Panto ist scheiße. Panto ist cool. Panto ist scheiße. Nur weil du damit nicht fahren kannst. Nein, weil du scheiße bist. Scheiße? Ja, Panther ist scheiße. Panther, echte Scheiße. Nein. Ja. Mr. Senior. Mr. Senior we play. Panther ist Scheiße. Nicht scheiße. Nicht scheiße? Durchfall? Nicht scheiße. Durchfall? Nein. Lügen? Sau. Nein, nein, du Lügen. Zu weit, zu weit. Ja, was ist gerade da offen? Zu kurz, zu kurz. Was? Dein Penis? Zu kurz? Nein, nein, nein. Ich rede von Strecke, ich rede von Strecke. Mein Arschloch ist zu kurz. Nein. Ja, weißt du, du kommst wenigstens in die erste Röhre rauf. Das habe ich immer noch nicht geschafft. Ich bin schon gerade in der zweiten. Fuck. Ich meine ja in der zweiten, du Vogel. Ja, dann die dritte. Aha, du bist schon in der dritten gewesen. Okay. Aber auch nur Glück. Weniger. Uäh. So sehr an. Brauchst du eben auch nicht. Nö, nö. Nein. Finde nur die sieben Dragon Balls und deine Wünsche werden wahr. Doch du hast leider nur zwei. Ich habe nur einen. Der ist mir geklaut worden. Jetzt habe ich keinen mehr. Kein Dragon Ball. Sabotage. Ja, schon. Das ist falsche Anime. Sicher? Ziemlich. Ja, haben ihr den neuesten Dragon Ball auch schon angeschaut? Was also welcher meinst du jetzt? Ja, Dragon Ball Super Broly. 2018 da, Ende Jahr. Oh ne. Was ist mit dem? Ist der nicht gut? Eben doch. Eben doch. Broly ist weg. Ah. Brokkoli back. Ich mag keinen Brokkoli. Nein, auch nicht. Alter, weißt du die Aussage? Er auch nicht. Aber hey, wenn du schon sagst, wie heißt der vegane Bruder von Bruce Lee? Weiß nicht, Veganli. Nein, der Brokkoli. Aha. Aha. Badum. Tsch. Jetzt gesagt. Scheiße. Habe geschafft diese. Genau, ein Auto. Zwei Autos. Finde nur die sieben Dragon Balls und schaffst es. Noch nicht, noch nicht. Noch nicht, noch nicht, okay. Soll ich warten oder vorfahren? Ja, warte, warte. Okay. Sicher, dass du noch kommst. Wenn er sagt, warte, warte, musst du reinfahren. Okay. Mal gucken, wie der neue Wagen geht. Geht gut, geht gut. Da ist der T20 aber schneller. Ja, aber geht gut, geht gut. Oh gut, der trägt wenigstens zu schnell aus. Hat man gut unter Kontrolle. You can do this. Come on, you can do this. Yucatan, you can do this. Yucatan. Ja, Mann. Oh, Yucatan. Schön. Hast du gut gemacht. Kommst du endlich? Ja, bin ich da. So, jetzt da durch. Ja. Da oben. Hä? Ja, sie verarschen, ich bin da zuinnerst. Hast du den Punkt nicht geholt? Ja, aber Der ist oben auf der Röhre drauf. Du musst in der Röhre noch ein Kreisli fahren. Scheiße. Wo in der... Ich habe ja das Kreisli gefahren. Dort, wo die Wand ist, also direkt am Haus. So steigst mal aus und schaust um, bis du es findest. Einfach oben an dir. Müsstest du irgendwo finden. Aber dort Anfangszeit. So, trotzdem. Hat der Punkt. Gut gemacht. Nein, den da unten habe ich noch nicht. Ach komm, ist doch kein Problem. Da lang. 10 Punkte vor mir. Nochmal 10 vor mir. Oi. Doof. Da was ich da durch. Ja, ich nehme aufs Hausdach rauf. Nicht nur. Ja. Ficke. Hast du geschafft? Nein. Okay. Ficke. Hui. Ach nee, ne? Jetzt wollen wir aber nicht ernsthaft von der einen in die andere Röhre überspringen, oder? Siehst du das erst? Alter! Ah, Digga! Und so schaffst du es hin. Ach nee, ne? Ah, Kommentar, kommentiertes Kommentar. Leslie Lex, hi. Ah, hey Leslie, was geht, Brudi? Und Ice Track LOL, hi. Hi Ice Track, was geht? Alles, was nicht angewachsen ist. Ja. Tja, das ist ja schon mal scheiße gelaufen, ha? Hm. Scheiße. Ich bin da, ne? Na, wir? Musst ein bisschen rechts über die Stange. So raus. Mit Speed so früher raus. Rauf. Ein bisschen. Einfach die Kurve nehmen und dann raufspicken. So. Digga. Wirklich rechts oder meinst du links? Links, ja, links. Okay. Einfach links. Du hast ja rechts in die Kurve und links rausspicken. So. Ah, danke schön. Ja, so nicht. Die zweite ein bisschen weniger. Die, da muss man hin. Nein. Oh, Miet, ja. Zu schnell. Oh, Mädchen. Danke dir fürs Warten und so. Oh. Gut. No! Bin ich weit, weit entfernt, Blöd ja. Bist ja am Sprung. Ja. Ich bin ja immer noch am nächsten. Dann komm ich. Das glaube ich jetzt doch nicht, Alter. Ich glaub's lieber. Ach komm, halt's Maul. Ja. Die kann ich schon komplett vergessen. Fuck, ja. Kommt er einfach aus dem Nichts mobben. Aus dem Nix der Mobbing Ninja. Mobbing 3000. So, hallo. Mobbing 3000. Oh, bist eigentlich da. Ja, Mann. Immer dieser Replay Armen Green Jay mobben. Was ich habe du getan? Ah, versaut, Alter. Ficke. Falsche Seite. Ach, come on. Ficken. Dude. That's not cool. Ja, okay. Mehr kaufen. Ja, aber was soll ich denn kaufen? Ja, alles, was hübsch ist. Deluxe. Ach nee, ne. Ja, endlich. Ja. Na, das behauptest du. Das war zu weit. Hallo. Yeah. Ja, no problem for a Green Jay, oder? Because a Green Jay is something good. Arr, nee. Hi Lothar Bier. Was geht? Und es ist mit CH. Ach nee, ne? Oder mit H. Oh, nee, ne? Gab beides. Entweder mit AH oder A CH. You know? Ja, Schweizer, genau. Darum. Och. Oder oh. You know? Mit Aber nicht mit R. Ich bin kein Pirat. I'm not a Pirat. I am a Taco. Guckst du? Taco. Nicht Pirat. Bruder, das ist ein bisschen hoch gewesen. Ja, voll. Ja. Sollte ich eventuell nicht ganz so hoch. Oder? Ja, das war's nicht. Ha? Kannst du das vielleicht nochmal machen, ein bisschen besser? Wo ist das Problem? Willst du nicht da hinkommen? Doch. Liegt's an mir? Muss ich weggehen? Ah, kommt er zu mir. Hallo. Jetzt geht's da hoch. Alter, habt ihr gesehen, wie ich da drüber geslidet bin? Alter, Hacker, Mann. Einfach Hacker. Versaut. Mit dem ich habe nicht gerechnet. Genau. Hoppala. Nochmal vergesaut. Oh, du auch. Sehr gut. Beruhigend. Ja, schon ein paar Mal. Ja, das auf einmal die blaue Rampe, die nervt. Nee, ne? Halt nachher musst du ganz oben fahren, wenn du dort durch schaffst. Weil dann wirkt es so nur noch eine. Aha, bist schon durchgekommen, okay. Ja, einfach der Wechsel und die weiße Kurve. Ne? Also nein, nachher kommt dann eben so ein Einbreite. Ganz oben. An der weißen Kurve. Dort fliege ich jetzt eben die ganze Zeit raus. An dem schmalen Scheißding. Ach, come on, Mitja, wie lange machst du den Scheiß, ey? Ficke. Du musst nicht alles so machen wie ich, Bro. Ich mache, was ich vorher habe. Vergiss out, vergiss out. Immer wieder vergesselt. Ficke. Ah, das hast du gemeint. Yep. So ein Einbreiter. Ja. Oh. Hoch. Hoch. Oh. Ich han den Punkt. Ich han den Punkt, Brudi. Was? Ja, Mann. Oh, so geil. Oh, fuck. Alter, wir sind schon 40 Minuten dran, was? Ah, ich kenn dich doch, Media Boy. Der nächste Punkt muss man doch garantiert da alles zurückfahren, wenn das schon möglich ist. Obwohl. Ja. Hm. Keine Ahnung, wo der Punkt genau ist. Vielleicht gibt's mir aber, wenn wir mal richtig können zurückfahren, einen Aha-Moment. Nö. Schon wieder nicht geschafft. Okay. Tja, dann nicht. Schade, dass ihr eine Wartelobby habt. Ah, mich sorry. Ficken. Ach come on, wo ist der verfickte Punkt, ey? Wie komme ich dort hin? Weißt du, wo der Punkt ist? Nein. Oh Stefan, der ist schlecht gewesen. Das ist nicht mal ein Badumtschwert. Hm. Punkt, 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 Punkt. Dort oben. Der Jürgen dort. Okay. Jetzt Frage, wie komme ich hier hin? Geht ja kein Weg entlang. Also. Von dort. Okay. Ach so. Ah, fuck, nee, ne. Ah, fick dich, Mietja. Wenn du wüsstest, was der da jetzt verlangt, zum nochmal zurückgehen, ist scheiße, Mann. Also zum anderen Punkt kommen, Alter. Ey, Digga, einfach eins zu viel. Oder zwei oder drei zu viel, keine Ahnung. Auf jeden Fall zu viel. Ja, schon da unten ist heavy. Ficken. Ich muss alles nochmal zurück, was du jetzt machen musst. Plus muss ich dann dort hinten noch weitergehen. Nochmal irgendwie so Spiralen rauf und dann zu so einer Röhre hinterher. Oh no, Mitja, come on. Was tust du nur? Oh, Putin 17, hi. Hi Putin, was geht? Ich mag Putin auch, Putin ist cool. Na du, Deutschland. Du bist Angelo Merte-Fan, ne? Schieß die Merkel ab, schieß die Merkel ab. Ja, jetzt musst du dich nicht rausreden. Ich weiß, du würdest gerne an irgendeinen Hängetitel saugen. Alles klar, so wird man Replay los. Ja, jetzt ist er ja gerade beschäftigt. Ja, jetzt muss er go wichsen bei der Vorstellung, ihre geile Nippel zu lecken. Nein, so knapp. Fuck. Was denn ist da alles nicht durchkommst? Nee, ne. Ich muss da gar nicht nochmal überdrehen. Oh nee. Ich bin doch dämlich, Alter. Macht ja auch keinen Sinn, dort nochmal überdrehen. Dann komme ich ja dort hin, wo ich raus bin. Und ja, Bro, ich muss da alles wieder zurück. Ich muss sogar den scheiß verfickte schmale Teil nochmal machen. Da dem fail ich grad die ganze Zeit. So wie ich. Ja. Der ist ja scheiße, ey. Oh nein. Ah, gefailt beim auf der Wallride fahren. Scheiße. Ah, Fail J am Start. Es kommt der ernsthaft nicht mehr Party wegen dem. Ah, fuck. Digga. Er verschwendet gerade wertvolles Geld, Alter. You know. All 2 Sekunden 1000 Euro. Also 1000 Dollar. Ja, wann wir's machen? Ja, können wir nachher schon. Ich kann nur noch mal wollen darauf hinweisen, die Map machen wir trotzdem weiter. Ja, du bist da fast am Ziel, wenn du da bekommst. Voll nicht. Du bist Lügenbub. Lügen, Junge. Ein Lügenbub. Nein! Lügenbub! Hast du gesehen, was ist passiert, weil du hast gelogen? Ich hatte Unglück. Es war deine Schuld. Böses Juju. Ach nee, Digga. Das ist doch vorher nicht so gewesen, ey. What the fuck? Oh fuck. Böses Juju. Warum hast du nur gelogen, Stefan? Jetzt wir haben ganz, ganz böses Juju. Nur deinetwegen. Für Köln? Wieso? Hä? Bist du durchgekommen? Nein. Aber alles nur deinetwegen. Ach jetzt, come on, Mann. Oh, bitte sag mir, dass ich dir gehöre. Oh mein Gott, da ist der verfickte Punkt. Ah. Gutes Jojo. Gutes Jojo. Gutes Jojo. Ah, ich brauche Ziege, fuck. Do you really want to hurt me? Do you really wanna make me cry? Hä, Mitya? Ah, dort unten auf der Straße ist der Punkt, okay. Alter, shit. Schifteli, Schifteli, Schifteli. Du, wie sieht's aus? Könntest du's mal schaffen? Ich glaub's nicht mehr. Nicht? Warum denn nicht? Hui. Lass mich nicht. Das geht schon. Nur daran denken, immer ganz, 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 ganz fein tippeln. Gefehlt. Hat du nicht geschafft? Nee, ne? Müsste ja eigentlich eben nur so, weißt? Da durch und dann dort rauf und drüber und da rauf und da rauf und dann wäre ich schon wieder auf dem grünen Ding. Aber er will nicht. Er will einfach nicht. Ja, heute irgendwie nicht. Da hat er eine Media Map, eine Media Map wollen und jetzt will er es nicht machen. Doch, ja, doch. Nein, will er einfach nicht, will er einfach nicht. Mach sie einfach fertig. Nein, soll ich? Okay. Fuzzy Freak, stoned? Ja, aber heftig, Mann, heftig. Immer gestoned, Alter. Boing. Oh. Kanton Zürich, Beste. Ja, Mann, du sagst es, bruh. Beste, Zürich. Ja, ich kann Ghetto Zürich. Seebach, Brüder, Seebach. Da wohne ich. In Ghetto von Zürich. What the fuck? I believe I can fly? Oh. Hast du Bong? Ja, sicher. Sicher, Bruder. Immer Bong. Aber jetzt muss ich da noch kurz Map fahren, nachher mache ich mir gerade eben nochmal einen Bong, weißt? Also bleib doch einfach kurz dran, dann hörst du noch Bong. So, jetzt sollten wir aber den Punkt haben, oder? Ja, Mann. Yeah, man, my brother. Follow the journey to Jamaica, my brother. Find your peace at the end of the journey to Jamaica, my brother. So, gehen wir da. Oh, gehen wir nicht rauf. Gehen wir jetzt rauf. Ja, Mann, gehen wir rauf. Und dann da hinten wieder runter. Und kehren und Gas geben und... Ja, Bruder, ich habe schon mal Weed gegessen, das nennt man Brownies, was ich dort gegessen habe. Das ballert hart, da hast du recht, Digga. Absolut, Mann. Wo muss ich denn jetzt hin? Ja, aber hä? I wanna go up, but I'm down. Ah, da hinten. Ich wäre wahrscheinlich auch besser respawned, da, ich Idiot. Aber bitte kein Auto fahren, wenn stoned as fuck bist. Doch, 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 Autofahren muss immer sein. Immer fahren gut. Hä, was, wie soll ich denn jetzt? Aha, dort, so, okay. Wie kommst du zum Konsum? Ah, Digga. Lange Story, lange Story. So. Jetzt sollten wir den auch haben, oder? Ja, Mann, schön. Gut. Ach so. Ja, dann wohl besser nochmal respawnen, ja. Hä? Ja, aber... Warum respawnt mich das so scheiße da unten? Zürich leben viele Bonzen, ja, aber nicht da, wo ich lebe. Oh no, oh no, no. Nein. Ach, come on. Schon mal mit Weed von Cops erwischt. Ja. Ein, zweimal. So. Ist das jetzt mein Punkt? Ja, Mann. Alter, gesehen, wenn ich da Tokyo Drift am Start bin, Mann. Heftigst, Alter, heftigst. Und, wie weit bist du gekommen? Immer der gleiche. Ah, schon mal Boxerei im Ghetto gesehen. Digga, du hast echt keine Ahnung, wie es hier läuft, ne? Ah, der Punkt ist auch da unten. Okay, machen wir wieder Tokyo Drift. Hoppala, das tut mir jetzt aber leid. Me so sorry, me so sorry. So. Ah, Digga, da hinten geht die Map im Fall noch weiter, ja. Sind alle Schweizer Millionäre. Schön wär's. Nee, du. Wären alle Schweizer Millionäre, hätten wir ja wohl kein Ghetto, oder? Oh, nee, ne? Nee, ne? Digga, in Ernst will er da hinten auf mich schiessen. Ja, nee, nicht wirklich, nee. Da hast du ein bisschen eine falsche Vorstellung von der Schweiz. Ja und dann? Wohin? Irgendwie da oben heißt's, okay. Easy. Jung! Alter, Jung! Chill mal dein Leben. Warum so hassig, ja? Warum tust du so futzig? Weil ich nicht weiterkomme. Ja, wenn man zu schnell fährt, ist das teuer, ja? Machen wir mal Respawn. Da fuck, Alter, wo? Ja, aber wo geht... Aha. Ich dumm Dödel. Hä, was? Nein, doch nicht. Da fick, Alter. Leck Eier, Mann. So. Gruß von Aische und Kner. Okay, dankeschön. Ebenfalls so. Warum nicht? Grüße gehen raus an euch, ne? Hello. Och nee, ne? So, come on, come on. No, don't do this, you evil motherfucker. You fucking piece of shit, don't do this. No, don't do this, you piece of shit. Beschäftige dich besser ein bisschen mit der Map, Alter. Nein, die Kurve. Hätte. Ja. Das heißt, wir müssen wohl von da ganz hinten mit Speed dafür fahren. Ja. Ah, höher oben raus, alles klar. Oh, Digga. Alter, weißt du, mit, ja, genau so Zeug, Alter. Das ist einfach nur nervig, Mann. Sonst ist die Map ja geil und so, aber weißt du, so Sachen, wo du so ewig keinen Checkpoint hast, musst alles immer wieder neu machen, weil du am Schluss, genau am Schluss, irgendetwas machst, wo einfach sau schwer ist. Und dann hat man einen huere langen Weg, um wieder zurückzukommen. Das finde ich einfach nicht geil. Sonst machst du wirklich vieles richtig geil, geile Ideen hast und so, aber Digga, so Sachen, es ist ein bisschen eins zu viel im Nervbereich. Ich meine, schau, sogar ein Smoker hört auf. Nein, ist nur die Kurve. Bin nicht gekommen. So. Jetzt haben sie es richtig gemacht, jetzt können wir weitermachen. Eben, siehst du, so der Rest von der Map, ich finde es wirklich hure geil. Also hammergeile Map, Bruder. Aber so, weißt du, ein, zwei Checkpoints mehr, Bruder. Ein, zwei Checkpoints mehr könntest du machen, dann wär's einfach hammergeil. Digga, ich hab's genau gesehen. Wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Hä? Ich verstehe nicht. Ich verstehe immer noch nicht. Warum hier? Wo ist Sinn? Hä? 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 Nochmal? Hä? Ja, eben siehst, jetzt hat's da ja überall Checkpoints. Wieso hat's die vorher nicht gehabt? Einer verpasst. Ja, nein, das kann's ja irgendwie nicht sein, weil ich bin ja da durchgelotst worden. Aber ja, stimmt schon, irgendwo muss ich einen verpasst haben. Aber wie? Ja, in dem Fall, Mitja, tut mir leid oder so, dann hast du da genug Checkpoints rein, dann bin ich einfach ein voll blöder Idiot. Alles klar. So. Das kann es doch irgendwie wirklich nicht sein. So. Punkt haben wir. Ficke. Viel zu schnell. Ja, Mann. Geil, endlich. Hallo. Beende? Okay. Huh. Haben es geschafft, Leute. Haben es geschafft. Schön. Oh, fuck, Alter. Mietja, shit, ey. 77 Minuten haben wir gebraucht. Einfach zu viel, ey. Shit. Ja gut, dann würde ich sagen, zeige ich euch jetzt noch, wie der Glitch fürs Money geht, und dann wäre es das gewesen für heute. Jo. Tretet näher, das Jahrtausendspektakel der Unterhaltung ist gerade noch besser geworden. Oh, weiter habe ich nicht können lassen. Hat interessant tönt. So, und zwar gehen wir jetzt da kurz in Offline-Modus. So, wo bleibt Bong? Wo bleibt Bong? Wenn wir da noch einen Bong machen. Zum Abschied natürlich, Abschiedsbong. Okay, cool. Trevor hat gerade schnell jemanden umgebracht, wie wir es kennen. Oh. Und zwar fängt es jetzt damit an. Wir gehen da hier auf Online. Dann gehen wir auf GTA Online spielen. Da drücken wir Sitzung nur für Spieler mit Einladung. Und dann warten wir wieder. Ah, Fuzzi Freak fragt noch, was ich beruflich mache. Schreiner. Und du, Fuzzi Freak, was machst du so? So, jetzt in der Sitzung angekommen. Gönn dir. Also erstens mal stelle dir da Spawnpunkt am besten Garage ein. Ich nehme da mal die da, die ist am nächsten beim Flughafen. Und dann gehen wir da. Ah nein, die ist am nächsten beim Flughafen. Wie ist denn das? Ja, musst nicht noch telefonieren. Ja, chill, ich muss zuerst zum Flughafen. Ich glaube, das müsste es sein. Voll. Dann fahre ich dort mal an. Also es spielt keine Rolle, welche Garage ihr nehmt. Ihr müsst einfach schauen, dass ihr bei einer Garage spawnt, weil es kann sein, dass der Glitch ab und zu mal nicht funktioniert. Und das werdet ihr aber sehen, das zeige ich euch dann noch. Ihr werdet das sehen, indem dort dann angezeigt wird, dass euch 1000 Stutz abgezogen worden sind. Also rechnet da am besten schon mal ein bisschen Geld mit ein, was könnte abgezogen werden. Aber falls das passiert, einfach die Sitzung neu laden, das zeige ich euch dann sonst, wenn es mir passiert, natürlich auch. Hoppla. So, wir sind bald bei der Garage. Ja Mann, das ist die richtige Garage. Oh, hoppla, so. Hoffen wir, dass wir da noch Platz drin haben. Ja Mann, schön. So, und dann müsst ihr ins Auto einsteigen, Handy auftun, Kontakte, dann zum Lester, ihm anrufen. Dann müsst ihr da zweimal raufklicken, dann sind ihr da bei ein Flugzeug finden. Und dann müsst ihr einfach nur gleichzeitig X und R2 zum Gas geben drücken. X da zum Auswählen und R2 zum Gas geben. Zum aus der Garage rausfahren. So. Das hat jetzt bei mir zum Beispiel nicht geklappt. Wir fahren nochmal in die Garage rein, probieren jetzt nochmal. Ich glaube, er hat das bei mir gar nicht angenommen. Also wenn er so wie jetzt da überhaupt nicht annimmt, dann müsst ihr da natürlich nicht alles neu laden. So. Also dann zuerst noch ganz kurz da, also ein ganz kleiner Abstand zwischen X drücken und R2, ja. So. Nein, jetzt hat's mir Geld abgezogen. Verdammt, jetzt hat's eben zum Beispiel nicht geklappt. Also, ihr seht jetzt da auf der Minimap das Flugzeug am Blinken und wenn ich jetzt da die Karte auftue, dann seht ihr da rein auch, dass mir da das Flugzeug angezeigt wird. Das heißt, wir müssen jetzt da wieder aus der Lobby rausgehen. Ah, ich muss kurz pissen, ich komme gerade wieder. Ah, Green Jay wieder da. Also dann machen wir nochmal. Genau da. Ja, ist jetzt halt live und eben, das kann ein Zeitchen gehen, bis das mal das richtige Timing herausgefunden haben, um das zu machen. Aber eben, jedes Mal, wenn ihr dort oben seht, dass euch 1000 Stutz abgezogen werden, dann hat der Glitch nicht geklappt. Wenn der Lester da gleich sagt, ja, Flugzeug sucht er und so und euch wird aber kein Geld abgezogen, dann hat er geklappt. Dann könnt ihr auch dort auf die Map schauen und sehen, dass kein Flugzeug zu sehen ist und dann wisst ihr, es hat funktioniert. Wieso wir beim Flughafen in der Nähe sind, das zeige ich euch dann natürlich, wenn es so weit ist. Da muss ich jetzt nicht zu viel labern oder so. Ja. What's up, pal? Ja, verdammt, jetzt bin ich viel zu langsam gewesen. Jetzt habe ich vergessen, R zu drücken. Also da Gas geben drücken. Toll, das tut mir jetzt natürlich leid. Oh, Bruder, Streaming-Problem. Oh, Brüders, oh, Brüders. Like, fuck, you don't know who I am. Und wie immer, Leute, wer neu auf dem Kanal ist, lasst doch ein Abo da, wenn euch der Kanal gefällt. Mich freut das doch immer. Und wir sind auf der Road to 100 Subscriber und diese wir müssen doch erreichen können, oder? Liebe Freunde, uns fehlen noch 8 Abonnenten. Liebe Freunde, wir können das schaffen. Kommt, bitte helft mir dabei. Helft mir dabei, die 100 Abonnenten zu erreichen. Und spornt mich an, um noch geilere, noch mehr Videos machen, noch härtere Shit raushauen. Ja, Mann. Yeah, yo. Ah, nochmal bringen wir ja. Ah, if it isn't my creepy silent. Ja, come on, schon wieder nicht, ey. Alter, glaub ich doch nicht. Ja, sorry Leute, vorher ist es ein bisschen besser gegangen. Naja, das kann jetzt noch ein Zeitchen dauern, bis ich da mal das Richtige herausfinde. Hey, holla at me, y'all. Peace. Okay. Nächster Versuch. Und du bist der Scheiß auch am Probieren. Stefan? Funktioniert nicht. Hat auch noch nicht geklappt bis jetzt. Nö, der Lester nimmt ja nie ab bei mir. Aha, immer noch nicht. Hast du probiert? Ja, what the fuck? Egal. What do you need exactly? Jetzt hat's geklappt. Jetzt. So, jetzt, ihr seht, da blinkt nichts auf der Minimap. Und wenn ich da die Karte auftue, blinkt auch nichts. Jetzt müssten wir da eigentlich können zum Flughafen gehen. Und dann im Hangar rein würden wir dann das Geld bekommen. So. Das dürfte der dort unten sein. Glaube ich. Wenn es der nicht ist, müssen wir weiter schauen. Doch, da, schaut dort oben. Schaut rechts oben. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Bam, wir haben's. Jetzt kommen wir alle 2 Sekunden 1000 $ über. Also dann, und natürlich, dass ihr da könnt AFK drinnen bleiben, das über die Nacht laufen lassen. Nehmt einfach, ich habe jetzt da zum Beispiel eine Halskette von mir genommen, dann wickelt ihr das einfach so, warte, ich mach da noch kurz. Übertragung, PS-Kamera, so, also, ne, dann da Controller. Und dann übrigens hallo. Und dann nehmen ihr da einfach, wie ich jetzt da, so meine alte Kette. Nehmen ihr das einfach und dann ziehen ihr es so über, dass der Control, also dass der Stick so nach über gezogen wird. Wickelt das da rundum. Und dann müsst ihr es nur noch befestigen. So. Hoppla, ja, ihr wisst, was ich meine. Müsst es nur noch befestigen, so, tipptopp, und dann macht's das von alleine. Wenn ihr da nichts mehr machen, könnt ihr den Controller einfach nur noch einstecken und das über die Nacht so ein bisschen drehen lassen. Ihr könnt ja da irgendwie auf Netflix umstellen oder was auch immer. Oder einfach den Fernseher abstellen, wie ihr das mal macht. Auf jeden Fall habt ihr dann so die ganze Zeit das Geld. Und das vermehrt sich über die Nacht. Und so, ich glaube, innerhalb von einer Stunde etwa haben wir dann schon 1,8 Millionen gemacht. Ja, also lohnt sich eindeutig, macht das vor dem nächsten Donnerstag, bis dann ist der Patch dann, ist der Glitch dann noch verfügbar, nachher wird es rausgepatcht. Also dann, meine liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich hoffe, ihr habt Freude daran gehabt an dem längeren Let's Play, an dem Stream da, und hoffe, ihr seid auch nächstes Mal wieder dabei, wenn die Idioten wieder am Start sind, am Stissel, mit GTA 5, mit mir im Green Jay. Bis dann wünsche ich euch noch eine schöne Zeit. Hallo, nein, warte, scheiße, fuck, ich meine ciao. Und ihr wisst, heute ist nicht alle Tage, Green Jay kommt wieder, keine Frage. Bis dann, peace.